Stellt euch vor, ihr geht tanken, kauft noch was zu trinken dabei, ein Stückchen Süßes, bezahlt das alles, vergesst nur die Tankrechnung zu begleichen. Der Tankwächter verfolgt euch mit einem Detektiv und jetzt fallen ganz hohe Kosten an. Wer muss die tragen? Das klären wir in diesem Jura Basics Video. Hallo, ich bin Christian Solmecke, Rechtsanwalt und Partner der Kölner Medienrechtskanzlei Wildeborger und Solmecke. Es ist mal wieder Montag, Zeit für unsere Jura Basics Reihe. Und heute kommt ein Klassiker, der so auch schon im juristischen Examen gelaufen ist. Jemand tankt für 10 €, geht zum Tankwart, kauft noch was Süßes hinzu, zahlt das Süße, zahlt die Getränke und in dem ganzen Trubel wird einfach vergessen, die Tankrechnung zu zahlen. Er steigt wieder in sein Auto und fährt weg. Der Tankstellenpächter, der sieht das, bekommt das mit und lässt durch einen Detektiv die Videos auswerten. Über die Videoauswertung kommt man ins Auto, über das Auto findet der Detektiv raus, wer es wirklich war. Wohlgemerkt, es ging nur um 10 €, aber dazu kamen dann Ermittlungskosten in Höhe von 137 €, die der Detektiv hatte, für das Anschauen von mehreren Stunden Videomaterial. Dann kamen noch Rechtsanwaltsgebühren in Höhe von 39 € hinzu, eine Auslagenpauschale des Anwalts von 25 € und der Kaufpreis von 10 €. Und jetzt stellt sich die Frage, inwiefern ist denn hier was schiefgelaufen? Inwiefern muss derjenige, der getankt hat, daran denken, dass er an der Kasse zahlt? Beziehungsweise, um es juristisch zu betrachten, inwiefern war derjenige, der hier getankt hat, schon in Verzug? Warum ist das so wichtig, dass man in Verzug war? Es ist so wichtig, damit überhaupt die entstandenen Schäden ersetzt werden können. Ansonsten könnte man auch auf eine Rechnung des Tankwarts warten. Der schickt einem eine Rechnung über 10 € und begleicht die. Naja, und genau darum ging es in diesem Fall, der es immerhin bis zum Bundesgerichtshof geschafft hat. Es ging zwar ursprünglich nur um 10 €, aber die Rechtsfragen waren so kompliziert, dass der Bundesgerichtshof sich damit auseinandersetzen musste. Und er ist zu dem Schluss gekommen, dass Angebot und eine Annahme, also der Kaufvertrag selbst, schon geschlossen wird nach Abschließen des Tankvorgangs. Also nicht erst an der Kasse wie beim Supermarkt, sondern schon beim Tanken. Und der Bundesgerichtshof, der begründet das auch sehr gut. Er sagt, dieses Angebot an der Zapfsäule ist ein Angebot ad incertas personas, an incertas personas, an eine unbestimmte Anzahl an Personen gerichtetes Übereignungsangebot. Er begründet das auch damit, dass man sagt, naja, in dem Moment, wo man den Sprit in den Tank reinfüllt und der Sprit sich vermischt mit anderem Sprit, wird man unmittelbar Eigentümer des Sprits. Ziemlich kompliziert noch zusätzlich, wenn man Sachen hat, die sich vermischen, wird man derjenige, der diese Ursprungssache hat, dann eben Eigentümer. Und deswegen sagt man, ist es auch Interesse des Tankwartes, dass schon der Vertragsschluss an der Zapfsäule selbst passiert. Das hat aber dann zur Folge, dass man in dem Moment, wo man nicht zahlt und gemahnt worden ist, in Verzug ist. Und das ist natürlich die nächste Frage, ob man hier noch mahnen muss. Und da sagt der Bundesgerichtshof, das ist ein bisschen hin und her argumentiert, nee, in diesem Falle muss nicht gemahnt werden, denn es ist hier auch ohne zuvorige Mahnung schon der Verzug eingetreten. Eine Mahnung kann schon deswegen nicht erfolgen, weil man ja gar nicht weiß, mit wem man das Geschäft gemacht hat. Und insofern befand er sich im Zahlungsverzug, als er das Geschäft, die Tankstelle verlassen hatte. Und es kommt dann eben darauf an, dass man hier nicht daran gedacht hat zu zahlen und somit dann auch die Kosten, die dadurch entstanden sind, dass man im Verzug war, zahlen muss. Also Detektivkosten waren gerechtfertigt. Immerhin hätte man hier mehrere Stunden Videomaterial auswerten müssen. Es gab keine andere Chance, an denjenigen zu kommen, der hier Schuldner war. Auch die Rechtsanwaltskosten waren korrekt, die Auslagenpauschale auch. Das hatte der Bundesgerichtshof hier alles festgestellt. Das finde ich eine sehr spannende Entscheidung, die auch, wenn man sie ganz liest, sehr kompliziert ist, weil sie ziemlich viele Wendungen nimmt, also geradezu
prädestiniert fürs juristische Examen, ganz schön schwieriger Fall auch und vielleicht mit einigen Ecken und Kanten, die man so selbst nicht gedacht hätte. Der Bundesgerichtshof biegt das Ganze natürlich auch in eine Richtung, damit es passt, auch für den Tankstellenwärter passt und damit man ausgeglichene Interessen hat. Aber jetzt mal umgedreht. Es gab letztens in Nordrhein-Westfalen eine Tankstelle, die hatte eine 1 vergessen beim Angebot des Sprits. Und damit kostet der Sprit nicht 1,11 Euro, sondern 11 Cent, 1. Also da war das Komma irgendwie verrutscht. Und also ja, 0,111 Euro. Ja, und jetzt ist natürlich die Frage, wenn wir diese Entscheidung, die ja den Negativfall betrifft, übertragen auf die Entscheidung, dass ein Angebot und ein Kaufvertrag schon an der Zapfsäule stattfindet, dann habt ihr auch tatsächlich einen Kaufvertrag geschlossen zu 11 Cent, wenn das Ganze mal falsch ausgezeichnet ist. Dem Tankwart bleibt dann allerdings nur die Möglichkeit, das ganze Angebot anzufechten. Und dann wird es allerdings schon wieder schwierig und das ist dann vielleicht für die Juristen unter euch eine schöne Fragestellung hier in den Kommentaren. Wie kann nach der Anfechtung die Rückabwicklung erfolgen? Normalerweise müsste man ja die Sache zurückgeben. Durch die Vermischung mit dem eigenen Sprit ist man aber Alleineigentümer am frisch getankten Sprit geworden. Also Rückgabe der Sache nicht möglich. Also möglicherweise Schadenersatz, dann eventuell nur noch in Höhe des Spritwertes, also der Differenz, die das Ganze hat für den Tankwart. Aber das ist jetzt wirklich aus dem Bauch raus mal geprüft. Bitte, liebe Juristen, die das hier schauen, prüft doch jetzt anhand dieses BGH-Beispiels, der eigentlich einen anderen Fall betraf, doch mal durch, wie das ist, wenn jetzt das Ganze zu günstig ist an der Tankstelle. Ich glaube nämlich, dass man dieses Urteil auch schön darauf anwenden kann. Und damit ihr eine schöne Grundlage für die Prüfung habt, habe ich euch das Urteil hier unter diesem Jura Basics Video einmal verlinkt. Euch danke fürs Zuschauen. Tschüss, ich bin auf eure Antworten gespannt und bis morgen.